Oh Mann! Ich weiß nicht, ob du sowas magst. Das macht mir gar nicht raus. Der schießt oder nicht? Hallo! Der kämpft gerade. Hä? Kevin, sag mal! Hey Mann, du bist... Daniel! Was ist? Machen wir jetzt Remix oder was? Ja, mach weiter, mach weiter. Albanisch Tschechisch. Mach mal weiter jetzt! Der will doch auch. Ich will es nicht ab, okay? Hey, Mann! Ich will es nicht ab, Jetzt hör! Nein! Ey, das ist jetzt eine kleine, gell? Warte, der ist noch eine lange drinne. Nein, die hab ich doch rausgeholt. Oh je. Das ist eine farbige Mann. Ja, dann benutzt mal die farbige, Digga. Noch so schön Markenschein. Hey, geh mal hoch und runter. Was? Hoch und runter. Hier ist die Liebe. So? Und quer. Geht nicht hin. Guck mal! Mann! Daniel! Daniel! Ja. Der Daniel! Halt, stopp! Jetzt tritt es! Ey, ist so geil. Oh shit, das ist nicht ausgegangen. Ja, das ist sogar selber kommt, ja. Nein, stopp, jetzt richtig! Alter, der Mist ist schon bei ihm sauübel. Oh, shit! Das war richtig schön, das war richtig schön. Hey! Der ist nicht mal! Stopp es! Scheiße! Ja, wir waren so stark auf Sitz abgeflogen ist, Mann. Nein! Alter, braucht nichts, wer braucht nichts? Keine, oder? Tötet euch. Hier ist noch eine Orange, du die gelbe reingegangen. Mach doch mal gleichzeitig! Haben wir doch schon die ganze Zeit. Doch mal! Das ist ein Wunschkonzert hier. Natürlich, du Vogel! Du Kackbar! Heute Nacht schlafen wir mit Bestörungen. Chili Toast. Weiter, Mann! Ich höre noch nichts! Ja, da kommt noch der Herr Hansen und das wird gefaked oder was? Ja, der kommt gar nicht, Alter. Wie wollen wir? Keine Ahnung. Daniel, zieh dein Headset auf. Hä? Zieh dein Headset auf. Marc, wir haben 13:11 Uhr. Wann fängt Unterricht an? Lavera, Nee, zu faul. für Kino rein. Scheiß Bruder! Ich liebe meine Stadt. Mein Handy. Das war alle mitschicken. Das war mitschicken in der Nähe. Also das wäre so wie live auf die Kette gesagt. Wir gucken doch alle, was er sagt. Du wohnst da, du wohnst da. Nein! Ey, ich bin noch 5 Leute noch. Alter, Tag. Ja, fällt ab. Ey, jetzt muss man die Tür zumachen. Deswegen halte ich die Dusche. Herr Wenzel! Oh, Mann, der war blöd, Mann. Daniel!
Alter, 20 nach Fuß oder Ey, da bin ich. Ah, nee. Ganz ehrlich, wenn wir alle zusammen gehen und keiner aus der Klasse hier bleibt, können wir nichts machen. Das ist aber auf der alten Schule so, die sind alle gegangen, konnten nichts Das einschlafen. ist aber die alte Schule! Hier ist Oh je, raus doch, raus So doch, für raus. Unterricht gut, aber so für dauerhaft nein. Wer ist das? Sicher zu sein. Warte, die ist auf die Karte. Hey, wir haben doch heute ohne Scheiße. Ja, okay, aber ist ja gut. Egal. Gucken, ob der offen ist. Nein, zu. Jungs, nein, die sind da drinnen neben dran. Ja, ja, aber es ist zu, das ist nicht immer Ey, warte mal, ich guck rüber durch die Scheibe. Die Schule hat noch kein Lehrer. Oh, Wer? Bei davon ist es echt scheißegal. Wer ist das? Bitte? Deswegen sag ich ja, mich wundert, dass noch kein Lehrer kommt. Auch bei davon, die interessiert das eigentlich gar nicht. Hey, die müssen Pfeffer holen. Nein. Und halt, mein Freund, Du wolltest leicht, aber mach mal richtig. Hä? Mach mal richtig. Okay. Hey, warte und sag dann, ich hab gemacht. Mach ich doch auch. Aber was ist gehört? Kochen und Hört man? Ja, bitte. aber. Mach! Nein! Kommt das? Hallo! Hey, mach mal die Tür zu und bleib mal drin. Ich finde das gut so, ne? Scheiß auf Ja, das sind die Zähne, die mir am Arsch geht, Mann! Und, wie habt ihr noch? Gar nicht. Hallo! Hier! Auf die Wo Treppe! kommt das denn her? Stopp mal! Wie lange geht das Video? Über 6 Minuten. Hast du aufgenommen oder was? Wieso?